Hallo zusammen, schön, dass ihr da seid. Ich hoffe, es geht euch allen gut und ihr habt Lust zu quilten. Denn heute quilten wir, Pabau, seht ihr das? Ja, Kornblumen. Unsere Kornblumen können wir als flächendeckendes Motiv arbeiten. Moment, so. Oder wir können es als Füller in einer Ecke verwerten. Wie das Ganze geht, das erfahrt ihr in diesem Video. Herzlich willkommen bei Needle Engine. Mein Name ist Elke und wir legen los. Halt! Bevor wir mit den Kornblumen beginnen, möchte ich mich zunächst einmal bei meinen Kanalmitgliedern und bei den Super Thanks Unterstützern ganz herzlich bedanken dafür, dass ihr mir helft, das Ganze hier umzusetzen. Und ich möchte mich bei der ganzen Community ganz herzlich für eure Kommentare, für eure Beiträge und für euer treues Zuschauen bedanken. Jetzt können wir loslegen. Zunächst einmal möchten wir wissen, wie ist unsere Kornblume überhaupt aufgebaut, sodass sie am Ende beim Quilten aus einem Strich auch wie eine Kornblume aussieht. Dazu malen wir das Ganze einmal auf. Als erstes zeichnen wir einen Kreis. An unseren Kreis setzen wir ein Blatt. Wir ziehen unseren Strich einmal nach oben, setzen eine kleine Welle an, fallen in eine größere Welle und ziehen den Strich wieder zurück. So schaut das aus. Wir wandern auf unserem Strich ein Stück weiter. Wir setzen nicht direkt an, wir wandern so ein kleines bisschen weiter und wir starten mit einem neuen Blatt. Wir ziehen einen Strich zu einem kleinen Bogen, zu einem großen Bogen und wieder zurück. Wir wandern auf unserem Kreis weiter. Wir ziehen einen neuen Strich, einen kleinen Bogen zur anderen Seite, einen großen Bogen und wir wandern auf unserer alten Linie zurück, um von hier zwischen beiden Blättern eine neue Blattform zu starten, die wir aber nicht komplett sehen. Wir sehen nur den Anfang und unser Blatt verschwindet hinter unserem schon gezeichneten Blatt. Wir wandern auf unserem Blatt weiter, wandern bis zur Mitte des Blattes, um von hier zu starten in einer kleinen Welle, in einer großen Welle und wir verschwinden erneut hinter unserem schon gezeichneten Blatt. Wir wandern zurück um unseren halben Kreis, wandern noch einmal hoch, wir können hier hoch wandern, wenn wir wollen, das macht jetzt mehr Sinn, und ziehen einen letzten Kreis. Das ist die Grundform. Von dieser Grundform können wir in jedwede Richtung abweichen. Wir könnten, wenn wir wollten, hier noch ein kleines Blatt ansetzen. Wir könnten, wenn wir wollten, hier noch ein Blatt dahinter setzen. Ganz so, wie wir das für sinnvoll halten und wie wir es gestalten möchten. Wenn wir das haben, ziehen wir Striche. Unsere Striche bleiben nicht in der Mitte, sondern unsere Striche wandern weit nach außen. Wir fahren nach außen, wir fahren zurück, nach außen, zurück. Unsere Kornblume hat ein bisschen eine Fächerform und diese Fächerform möchten wir mit unseren Strichen, die brauchen gar nicht zusammen sein, die dürfen ruhig ein bisschen sich öffnen und verzweigen. Und mit diesen Strichen möchten wir diesen Kornblumeneffekt erzielen. Achtet darauf, dass eure Blätter immer noch klar erkennbar bleiben. Das Ganze klingt kompliziert und wir brauchen auch ein bisschen Übung. Und das heißt, wir sollten mit der Gestaltung unserer Kornblumen großzügig sein. Verlangt nicht zu viel auf einmal von euch und lasst die Kornblume wachsen, wie sie denn wachsen möchte. Wir starten auf unserem Patch. Ich möchte eine komplette Kornblume mit mehreren Blüten arbeiten.
Wir holen unseren Unterfaden nach oben und vernähen dreimal auf der Stelle. Wir sichern unser Patch mit unseren Händen. Ich habe Quilthandschuhe angezogen, die haben Grip von einer Seite und damit kann ich mein Patch wunderbar schieben. Und ich starte mit meinem ersten Stiel. Hier angekommen, quilte ich einen Kreis. Auf dem Kreis quilte ich ein Stückchen zurück. Und hier starten wir mit dem ersten Blatt. Wir fahren einmal nach oben, setzen eine kleine Welle an und fahren mit einer größeren Welle wieder zurück. Hier nutze ich jetzt meinen Stielansatz. Und arbeite mein zweites Blatt. Von hier arbeite ich mich wieder hoch und arbeite das dritte Blatt. Mein viertes Blatt wandert über das dritte Blatt hinweg. Ich wandere zur Mitte und mein fünftes Blatt setze ich in die noch verbleibende Lücke. Und ihr seht, ich bin schon bei der ersten Blüte vom genauen Weg abgekommen, aber das ist egal. Wichtig ist, dass wir ein gebogenes Blatt haben. Wenn unser Blatt wenig gebogen ist, wie hier, setzen wir ein zweites Blatt schräg darüber. Und nun schauen wir, wo wir am besten ein paar Außenblätter an unsere Blüte ansetzen können. Drehen das Ganze, wir sind auf unserem Kreis in der Mitte und können schauen. Ich mag hier noch ein Blatt, also wandere ich noch einmal nach oben. Das hintere Blatt starte ich von einem Blatt und ich wandere über ein zweites Blatt hinweg. Und das kann ich wiederholen, so oft ich möchte. Solange wir dieser Blattform treu bleiben, eine kleine Ecke, eine große Rundung, können wir arbeiten, was immer wir möchten. Es wird jedes Mal funktionieren. Und nun möchten wir das Ganze füllen. Das heißt, wir wandern zurück zum Kreis und an unserem Kreis, bei meiner alten Maschine bleibt die Nadel nicht im Stoff, so. Und von unserem Kreis aus wandern wir wieder nach außen und zurück. Das Ganze ist eine Kornblume. Ihr müsst nicht genau den gleichen Weg zurückwandern. Ihr könnt ein bisschen Abstand bei eurem Weg lassen. Wenn wir unsere erste Blüte gequiltet haben, fahren wir wieder an unserem Stiel entlang zurück. Hier möchten wir ein paar Blätter ansetzen. Das heißt, wir wandern einmal nach außen in einem groben Schwung. Hier angekommen, quilten wir auf der linken Seite zurück. Wir überschlagen das Ganze zur anderen Seite und haben ein geschwungenes Blatt. Wenn wir eine Blattform zu klein arbeiten, können wir einfach ein zweites Blatt darüber setzen. Unser Bild können wir in jeder Größe gestalten. Wenn wir unser Motiv als Eckmotiv arbeiten möchten, starten wir einfach, schwupp, aus der mittleren Ecke heraus. Die Ecke zeigt zu uns, damit wir sehen können, was wir quilten möchten. Und hier starten wir wieder ganz normal mit unserem Motiv. Der häufigste Fehler, den wir machen können, ist, dass wir unsere Blüte zu stark füllen, sodass die einzelne Blattform verloren geht. Wenn wir das korrigieren möchten, wählen wir einfach eine zweite Farbe.
Und von der Mitte aus fahren wir nur unsere einzelnen Blätter nach. Manchmal ist es da schon ein bisschen schwer zu sehen, wo das Blatt anfängt und aufhört. Aber wenn wir das schon nicht sehen, sieht das auch kein anderer, sodass wir einfach frei entscheiden, wie die Blätter an unserer zuvor gequilteten Blüte denn nun sein sollen. So, als flächendeckendes Motiv können wir das Ganze aufbauen, wie immer wir das gerne mögen. Und auch hier können wir wieder mit mehreren Farben arbeiten. Lasst euch beim Kornblumenquilten nicht von dem Wunsch nach Perfektion ausbremsen. Die Kornblume ist eine wüste Blume, also quiltet einfach wüst drauf los, nach Lust und Laune. Es wird immer eine Kornblume werden. Wenn ihr die Mitte irgendwie verfehlt, setzt ihr noch ein Blatt dazu. Ihr werdet sehen, das ist viel einfacher, als ihr denkt. Und schiefe Kornblumen, die verschwinden einfach im Meer eures Kornblumenfeldes. Ich werde meine Patches jetzt an meinen Quilt As You Go Musterquilt nähen. Euch wünsche ich nun eine wunderbare Woche. Bleibt gesund und glücklich. Probiert die Sache einmal aus und denkt daran, was immer auch passiert. Einfach weiter quilten. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.